Hallo, hier ist die Tilly. Heute möchte ich mit dir über die 7 Hauptchakren sprechen. Und danach werden wir gemeinsam eine Reise machen, in der wir deine Chakren öffnen, reinigen und aktivieren. Chakren sind unsere Energiezentren. Sie liegen entlang der Wirbelsäule, vom Steißbein bis hoch zum Scheitelpunkt deines Kopfes. Jedes Chakra hat eine Farbe, ein Thema, eine bestimmte Energie. Und wenn du dich darauf einlässt, kannst du es fühlen, sehen und spüren. Es gibt 7 Hauptchakren und wir gehen sie nun gemeinsam durch. Ich lade dich ein, die Augen zu schließen und dir vorzustellen, was ich erzähle. Wenn du magst, kannst du auch jeweils deine Hände auf die Stelle legen, um die Energie dort zu verstärken. Ich werde in jedes Chakra Reiki Energie senden, um es zu öffnen, zu reinigen und zu aktivieren. Das erste Chakra ist das Wurzelchakra. Es befindet sich am Ende deiner Wirbelsäule, an deinem Steißbein. Seine Farbe ist ein tiefes, kräftiges Rot. Das Wurzelchakra steht für Erdung, Stabilität, Sicherheit und Urvertrauen. Es ist dein Fundament im Leben, wie die starken Wurzeln eines Baumes, die dich tief in die Erde hinein verankern. Wenn du magst, lege jetzt deine Hand auf dein Steißbein oder deinen unteren Rücken. Stell dir vor, wie ein strahlendes, rotes Licht dort leuchtet. Warm und kraftvoll. Ich sende die Reiki-Energie in dieses Chakra. Es öffnet sich, wird gereinigt und aktiviert. Spüre, wie Sicherheit und Vertrauen in dir wachsen. Du bist getragen von der Erde, geborgen und verwurzelt. Das zweite Chakra ist das Sakralchakra. Es liegt etwas unterhalb deines Bauchnabels. Seine Farbe ist ein leuchtendes Orange. Hier wohnen deine Lebensfreude, Kreativität, Sinnlichkeit und Leidenschaft. Es ist das Zentrum deiner Gefühle, deiner Lust am Leben, deiner Schöpferkraft. Lege deine Hand auf deinen Unterbauch. Stell dir ein helles, warmes Orange vor, wie die Farben eines Sonnenunterganges. Ich sende die Reiki-Energie in dieses Chakra. Es reinigt, öffnet und aktiviert sich. Spüre, wie Freude, Lust am Leben und ein tiefer Genuss dich durchströmen. Das dritte Chakra ist das Solarplexus. Es befindet sich in deiner Magengegend, überhalb des Bauchnabels. Seine Farbe ist ein strahlendes Gelb, wie die Sonne am Himmel. Hier liegt deine Kraft, dein Wille, dein Selbstbewusstsein, dein inneres Sonnensystem. Es ist das Feuer in dir, das dir Energie schenkt, deinen Weg zu finden. Lege deine Hand auf deinen Bauchnabel. Sieh und spüre, wie eine goldgelbe Sonne in dir strahlt. Wärme und Kraft verbreitet sich. Ich sende Reiki-Energie hinein, um es zu öffnen, zu reinigen und zu aktivieren. Fühle, wie dein Mut wächst,
deine innere Stärke und Klarheit. Das 4. Chakra ist das Herzchakra. Es befindet sich in der Mitte deiner Brust. Seine Farbe ist ein sanftes, heilendes Grün. Es steht für Liebe, Mitgefühl, Heilung und Verbundenheit. Hier verbinden sich die unteren Chakren der Erde mit den oberen Chakren des Himmels. Hier wohnt deine Fähigkeit, dich selbst und andere bedingungslos zu lieben. Lege deine Hand auf deine Brust. Stell dir ein leuchtendes grünes Licht vor, weich und warm wie eine Frühlingswiese. Ich sende Reiki-Energie in dein Herzchakra. Es öffnet sich, wird gereinigt und aktiviert. Spüre Liebe, Mitgefühl und Frieden, die dich erfüllen. Das 5. Chakra ist das Halschakra. Es liegt an deinem Hals. Seine Farbe ist ein helles, klares Blau. Es steht für freie Kommunikation, Wahrheit und Ausdruck. Hier findet deine Stimme ihren Klang. Hier kannst du deine Wahrheit sprechen, klar und liebevoll. Lege deine Hand auf deinen Hals. Sieh, wie ein hellblaues Licht dort aufleuchtet, klar wie der Himmel. Ich sende Reiki-Energie hinein. Es öffnet sich, reinigt sich und aktiviert sich. Spüre, wie du dich frei ausdrücken kannst, ehrlich und in Harmonie. Das 6. Chakra ist das Stirnchakra. Es liegt zwischen deinen Augenbrauen, das 3. Auge. Seine Farbe ist ein tiefes Indigo-Königsblau. Es ist das Zentrum deiner Intuition, deiner Vision, deines inneren Wissens. Hier kannst du sehen, fühlen, hören, die leise Stimme deiner Seele. Lege deine Hand auf deine Stirn. Sieh ein tiefblaues Licht, das sich öffnet und strahlt. Ich sende Reiki-Energie hinein. Es öffnet sich, reinigt sich und aktiviert sich. Spüre Klarheit, Weisheit und innere Führung. Das 7. Chakra ist das Kronenchakra. Es befindet sich am Scheitelpunkt deines Kopfes. Seine Farbe ist ein strahlendes Violett. Es ist das Tor zur göttlichen Anbindung, Spiritualität, Einheit mit dem Universum. Hier fühlst du dich verbunden mit allem, was ist. Lege deine Hand sanft auf deinem Kopf oder halte sie knapp darüber. Stell dir vor, violettes Licht, das sich öffnet wie eine Blüte zum Himmel. Ich sende Reiki-Energie hinein. Es öffnet sich, reinigt sich und aktiviert sich. Spüre die Verbindung nach oben, die unendliche Weite ins göttliche Licht. Und jetzt lade ich dich ein, mit mir auf eine kleine Reise zu gehen. Stell dir vor, du bist in einer gemütlichen Hütte am Waldesrand. Draußen regnet es sanft und drinnen ist es kuschelig warm. Du sitzt auf einem weichen Sessel, eingehüllt in eine warme Decke.
dir knistert ein Kaminfeuer. Vielleicht hast du eine heiße Schokolade oder einen Tee in der Hand. Du fühlst dich geborgen, sicher und wohl. Nun beginnt das Feuer sich zu verwandeln. Die Flammen färben sich in ein kräftiges, wunderschönes Rot. Dieses Rot wärmt dich von den Füßen über die Beine bis hinauf zu deiner Hüfte. Du spürst, wie es dich erdet, dich trägt, dir Sicherheit schenkt. Ein tiefes Urvertrauen erfüllt dich. Nach einer Weile wandelt sich das Licht in ein strahlendes Orange. Dieses Orange breitet sich warm und weit in deinen Unterbauch aus. Es fließt sanft, lebendig, voller Freude und Kreativität. Du spürst Sinnlichkeit, Lebensfreude und Hingabe. Dann beginnt das Feuer in einem Gelb zu leuchten. Dieses Gelb fließt in deinen Oberbauch, in dein inneres Sonnensystem. Es erfüllt dich mit Kraft, Mut, mit Energie. Deine innere Sonne strahlt, klar, stark und selbstbewusst. Langsam wechselt das Feuer seine Farbe in ein sanftes Grün. Dieses Grün breitet sich in deiner Brust aus, erfüllt dein Herz mit Liebe und Mitgefühl. Du spürst Heilung, Frieden und eine tiefe, bedingungslose Liebe. Die Flammen beginnen nun in einem klaren, hellen Blau zu strahlen. Sie durchfluten deinen Hals, deine Kehle, deinen Nacken. Du spürst, wie deine Stimme frei wird, dein Ausdruck leicht und harmonisch. Deine Wahrheit kann strömen, klar, liebevoll und authentisch. Dann färbt sich das Feuer in ein tiefes, geheimnisvolles Königsblau. Es strahlt zu deiner Stirn, zu deinem dritten Auge. Du spürst, wie deine Intuition erwacht, dein inneres Sehen, Hören und Fühlen wird klarer. Eine tiefe Weisheit breitet sich in dir aus. Und schließlich erstrahlt das Feuer in ein leuchtendes Violett. Dieses Licht steigt zu deinem Scheitelpunkt, zu deinem Kronenchakra. Es öffnet dich weit nach oben, verbindet dich mit dem Göttlichen, mit allem, was ist. Du bist eins mit dem Licht, mit der Quelle, mit dem Universum. Nun tanzen die Farben zugleich: Rot, Orange, Gelb, Grün, Hellblau, Königsblau und Violett. Ein Regenbogen aus Licht erfüllt den Raum und durchströmt dich. Alle deine Chakren sind gereinigt, geöffnet und aktiviert. Du bist in Harmonie, im Gleichgewicht verbunden mit der Erde, dem Himmel und deiner Seele. Atme tief ein und aus und genieße dieses Gefühl. Und nun
Chakren strahlen, lässt du das Bild des Kamins langsam verblassen. Die Wärme, die Farben und die Energien bleiben tief in dir verankert. Atme tief ein und wieder aus. Spüre deinen Körper, deine Füße, deinen Rücken, deine Arme. Spüre den Platz unter dir, der dich trägt. Mit jedem Atemzug kehrst du mehr ins Hier und Jetzt zurück. Bewege sanft deine Finger und deine Zehen. Nimm dieses Gefühl der Balance und Kraft mit in deinen Alltag. Und wenn du soweit bist, öffne langsam deine Augen. Du bist wach, präsent, erfrischt und deine Chakren strahlen in ihrer vollen Kraft.